Automatischer Transport 1-138 nähert sich Kernanlage. Einheit zum Kortose-Transport, bitte bereithalten, an Bord des Transportschiffes zu gehen. Bestätigt, Sir. Das Team zum Kortose-Transport steht bereit. So, er fliegt da direkt in die Höhle des Löwen, gell? Aber die kommt gut an. Was möcht er dann? In der Waffenkammer? Gallak-Schiff. Den muss ich finden. Soll ich mal einen Weg durch die Hangarrampen suchen? Wir suchen. Noch nicht. Aber jetzt einmal speichern. Ich glaube, wir sollen ein paar neue Blaster bekommen. Ja, das wäre schön. Das Ding hier ist nicht gerade präzise. Hört ihr zum Klatschen da? Oder zum Raffer? Wir wollen umzingelt werden. Jawohl. Freunde der Macht. Der Lumos. Halt! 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 Da komm ich gar nicht. Was geht denn da? Sieh da! Hey! Einen Grund zum Blären, oder was? Halt! Ausbläht. Er darf nicht entkommen! Geh, spring da, geh. Freiwillig. Blöd Kiwi, gell? Jetzt mehr mit deiner Rumpfeiferei. Habt ihr mehr Goodies? Ist da jemand? Wer da? Lebt der noch, oder was? Geht nimmer. Hat auf die Schnauze gehaut. Wie Bredel. Ihr Sturmtrupper, seid ihr daheim? Da geht's. Nirgends hin. Weil zu is. Hast du gehört, was am Kejim-Außenposten passiert ist? Wer hat da was gehört? Nein, nur, dass es schlimm war. Weißt du Genaueres? Ich schätze, ein Ritter kam hereinspaziert und hat ein bisschen Trubel veranstaltet. Oh, Scheiße. Muss ich drauf, wieder den Aufzug? Das Letzte, was ich heute tun möchte, ist, einem Jedi-Ritter zu begegnen. Was geht hier vor? Pass auf. Was sagst du zu den Granaten? Braucht die Eier? So, ja, geht schon mal. Ich bin der Eiermann. Oh. Nein, so. Pass auf. Ein gekochtes Eigentor. Das Dumme is, du hast da so viele belegte Tasten, gell? Da könnt ich nimmer aus. Ein Tastenchaos. Aber die ist noch gesessen. Also hier liegt's. Möchtest du was? Da geht einer. Moment, mehr Eier. Was sagt jetzt? Ja, die holt sich, gell? Der holt sich tapfer. Kleine Pause, gell, für zwischendurch. Die kleine Jedis. So, den hab ich flachgelegt. Wie schaut denn aus? Aha. Und von drum ballern se. So, du gscheit Arme. Kommt der nicht, gell? Zumindest nicht freiwillig. Bumm, mehr Eier. Ja und? Wo is der Depp? Man könnte ja, wart emal. Wenn du schnell bist. Ja, wo hier? Geht, okay. Der springt immer umeinander. Dieser Depp. Der is fix, ich krieg die Krise. Aber den haben wir erlegt. Die kleine Jedi-Ritter-Krise. Gehört auch mal dazu, gell? Jetzt einmal speichern und dann sause ich nochmal. Jawohl. Der hat den Typen vom Sackel gehaut. Aber da is noch einer. Du bist wo, du? Ja, das packt er. Für zwischendurch. Ballert die Herrschaft noch mit. Wo springt er da? Au. Den Raketenwerfer oder was? Ich muss es erst aktivieren. Aktivieren. Aber da fällt er mir rüber. Immer direkt erwischt, gell? So, wie schaut's denn aus? Der Raketenwerfer. Geht ja nicht weiter. Guter Plan. Vor allem gut für mich. Ja, pass auf, die ganzen Rotbuam hab ich erschossen. Mit Mühe und Not. Geht der da? Das Ding ist deaktiviert. Deaktiviert. Muss ich es aktivieren oder was? Die Frage is grad, wo is der Schalter? Ja, dann schauen wir mal da mal. Da kommt wieder da einer. Das hol mal. Der Mann, die war noch Heilung, oder? Heilung, ich komme. Passt. Ein Gitter, aha. Mit da rein. Aber die Frage is grad, wie kommt da durch? Man, von da aus bis da oben. Das is mal Blech, wie kennt die da aus? Ah, nicht, oder? Ah, nein, da. Aha, da geht drum. Warum stehen Sie da rum? Ja, geht doch. Geht der Luke? Kyle. Skywalker, was machst du denn hier? Ja, der Luke. Lando hat mir gesagt, wohin du unterwegs bist. Warum bist du dann nicht im Tal der Jedi? Ich bin direkt zum Tal aufgebrochen, nachdem du Yavin 4 verlassen hast, Kyle Desan. Ist mir gefolgt, ich weiß. Heißt das, dass wir jetzt einen neuen Imperator am Hals haben? Es könnte sogar noch schlimmer sein. Erinnerst du dich an diese Experimente auf Kejim mit den athosianischen Kristallen? Mit der Macht des Tals der Jedi, die nun durch diese Kristalle fließt, hat Desan es geschafft, seine Truppen mit der Macht zu erfüllen. Bei allen Sith. Ich glaube, ich bin einem von ihnen auf Bespin begegnet. Sind sie noch im Tal? Nicht mehr. Ich habe es geschafft, Desan und seine Truppen der Wiedergeborenen weit zu zerstreuen, und die Rogue-Staffel hat ihre Schiffe verjagt. Im Moment ist das Tal gesichert, aber wir wissen nicht, wie viele Truppen Desan vor unserem Eintreffen mit der Macht in Berührung bringen konnte. Es könnten Dutzende sein. Oder aber auch Tausende. Und alle von ihnen sind vertraut mit der Macht? Ja, aber wir sind durch unser Training und unsere Disziplin immer noch im Vorteil. Vorsicht! Der Luke und seine Weisheiten. Wer ist da? Wer sind Sie? Der Luke, du bist da. Das wird nicht. Warte mal. Weiter Skywalker, wie schaut denn aus? Passt, oder? Hab ich gut gemacht, passt, oder? Wobei, hier noch einen. Oh, Scheiße. Heiliger, komm mal wieder. Ich komm nicht hin. Und das Gute ist, die ohne Energie. Kein Bacta mehr, wir haben durchgeschissen. Der gescheitert, super. Freunde, nur lustig. Der hat mitgeschluckt. Jetzt mit mir. Alter, vorne ist geflogen. Der da hier. Luke, pass auf. Den kriegen wir auch noch. Jawohl. So, das geht nicht, gell? Etwas hat sich in dir verändert. Du bist nicht mehr so zornig. Vielleicht. Jan könnte immer noch am Leben sein und sich auf der Doom-Jita aufhalten. Manchmal reicht ein Hoffnungsschimmer aus, die dunkle Seite zu besiegen, Kyle. Hör zu, Skywalker, da gibt es noch mehr. Desan arbeitet mit einem Wissenschaftler der Hinterbliebenen namens Galak Faya zusammen. Sie schmuggeln etwas von Bespin hierher, das Kortose heißt. Verdammt, das ist gar nicht gut. Warum? Kortose ist ein sehr seltener Mineralstoff, der Lichtschwerter abhält. Großartig. Ich werde versuchen herauszufinden, was sie mit Kortose machen, und du suchst die Doomgiver. Wenn du auf Desan stoßen solltest, versuch nicht, ihn allein zu stellen. Jetzt, da er im Tal der Jedi war, ist er stärker als jemals zuvor. Keine Sorge, komplett verrückt bin ich nicht. Möge die Macht mit dir sein, Kyle. Ja, mit dir auch, Luke. Also der Luke ist wieder fort. Pass auf, ich bräuchte dringend mehr Heilung. Kontaktmine, die brauch ich. Da der Fettfleck. Und da sind wir jetzt, wo bin ich jetzt? Bin ich dort rauf? War da ein Gatter? Schaffst du das? Ich hoffe nicht, schön. Das hat er mir nicht gezeigt. Da ist zu. Hast du schon die neue T-17 gesehen? Er muss umzingelt werden. Also, ich kann sagen, die beherrschen. Eigentlich. Wollt e klani Paus einlegen. Wer sind Sie? Wer ich bin? Erledigt. Riley, höchstpersönlich. Der haut di von die Socken, du Depp. Wo ist der Quartiermeister? Ich weiß es nicht, Sir. Der Quartiermeister, geht doch. Auf. Er muss umzingelt werden. So, wie schaut en aus do mit der Kisten? Goodies? Nein. Und die Abstellung aa net, oder? Bissel Schildenergie. Und dann macht er mal, wo macht er durch? Die Tor da draußen? Was bringt dir das? Aufzug, der bringt dir was. Und der zweite, ja, passt schon. Aber warte mal. Dann is wieder zu schön. Nicht der Plan oder was? Da gleich mal nachtanken, gell? Dann san ma wieder relativ gut dran. Fürs Erste. Eindringling! Eindringling, geht eigentlich aus. Schädel zum. Jawohl. Dramatik, ja doch. Ja, mit dem Ballermann, gell? Den hat er nicht gedroschen. Wir werden angegriffen! Haltet ihn! Wer schießt noch? Hey, Cowboy! Du, geh du rot, du. So, ich muss jetzt wieder. Da oben. Also der gibt jeder 5000. Wo is er? Der schlag ihn. Dieses elendige Gepfeife. Abpfiffer. Ein Jedi wie ich, der kennt keine Gnade, gell? Hey, pass auf. Der Aufzug geht. Da is en Affe do. Kylie. Volle Munition hab ich, gell? Passt schon. Wer da? Ich da. Wer sonst? Ja und? Ja, hast du doch. Mit dem Säbel, warte mal. Mach auf, du. Durch die Eier. das. Aha. Links. 100. Rechts. Do is nix. Un do sagt er: Hamache. Un dann? Der geht wieder zu. Also, Kyle Katarn, den Plan hab ich noch nicht verstanden. Was bringt mir das, wenn das Tor aufgeht? Kann man das verraten? Jetzt, wenn ich's rechts mach, was passiert dann? Wahrscheinlich muss ich do außi. Wenn do der Feind steht, dann geh ich do ui. Ja, Feinde, ja. Komm her. Deckung. Hab ich ganz schön was abgekriegt. Ich glaub, das is besser, oder? Für meine Verhältnisse. Ah, du was? Tot durchgehaut. Wer sind Sie? Wer bin? Dein Henker. Und is doch Granate oder was? Hat das Heilung? Aa net, oder? Etwas Bacta war gut. Kummt do uff, ja? Kann sei, oder? Mit einem gekonnten Sprung musst du mit. Wenn du Glück hast. Jawohl. So is das Gatter. Das haben sie abgeriegelt, gell? Moment, steht noch halt. Jetzt aber.